Das heißt natürlich, finden Sie das Notstromaggregat und schalten Sie es ein. Hä? Geht's da hinten? Ich hoff, dort hunnen kann ich selten mehr rum. Ach, da is ja schon. Da is ja schon. Medikit, ganz gut. Ja, jetzt haben wir wieder Saft wie in einem Flipperautomaten. Und jetzt müssen wir. Grad noch zurückfinden, wo sind wir denn überhaupt hergekommen? Da sind wir einer. Dann gehen wir da wieder obi. Denn dann müssen wir direkt wieder beim Aufzug obi kommen. Ja, die Pumpen läuft da. Und die Luft is rein, das is natürlich gut. So, eine damit. Hier herrscht das völlige Chaos. Ja, ich vermute, dass die Zerstörung des Kommunikationszentrums auf allen Inseln ein großes Durcheinander verursacht hat. Dieses Durcheinander haben die Trigenen dann zur Flucht genutzt. Faszinierend. Ach du meine Fresse. Also durcheinander, wie wir gehört haben. Und die Kreaturen haben das natürlich auch genutzt. Also die Forschungsexperimente. Und sind ausgebüxt. Und die schleichen da jetzt auch umeinander. Da haben wir nix gesehen. Wollen wir lieber da rein? Achso, da können wir gar nicht weiter. War da zu schee gewesen. War das etwas sicherer Weg gewesen. Gut, jetzt sind wir durch die Tür gegangen. Okay. Ach so, das is die Tür. Ich hätt gemeint, da draußen röchelt einer. Aua. Da haben wir die Überreste noch an den Kopf geworfen gekriegt. So, Muni. Also da drin gibt's nix, eh. Dann schleichen wir mal da weiter. Vorsicht. Was zur Hölle ist das für ein Ding? Muss ein Trigen sein. Trigene sind Dr. Kriegers Forschungsgebiet. Im Grunde genommen sind es biogenetisch manipulierte Primaten. Also, das sind die Trigene, die Forschungsexperimente. Und die laufen da jetzt überall umeinander. Und wollen uns ans Leder. Und das Problem is noch, dass die relativ schnell sind. Westen, ganz gut. Da gibt's nix, eh. Verstanden. Halten Sie Ihre Position. Wir haben ein Team zusammengestellt. Greifen Sie die Trigenen nicht an. Wiederhole, die Trigenen nicht angreifen. So, haben wir da irgendwas? Ja, das is ein Bettel von der Außenanlage. Denn ich glaub, wir werden jetzt dann auch wieder rauskommen. An die frische Luft. Genau, da geht's raus. Was is dann da herum? Achso, da is zu. Ja, statt Pepsi gibt's einfach mal Kripsi. Ja, is da auch was? Aber wir haben grad keine Zeit für einen Softdrink. Hören Sie mir zu. Die Wissenschaftler im Hauptkontrollbereich der Treehouse-Forschungseinrichtung müssten wissen, wo Val ist. Sie werden sie nach ihrem Aufenthaltsort fragen müssen. Team Alpha, überprüfen Sie das Kontrollzentrum. Team Beta, sichern Sie den Waldrand. Augen und Ohren auf, Leute. Hast du das gehört? Seid vorsichtig. Jetzt krieg ich dich. Dich mach ich nieder. Keine Bewegung. Ich weiß, wo du bist. Ja, das ist doch gut, wenn du weißt, wo ich bin. Was ist denn hier los? Ja, da ist schon eins von den Viechern. Und zwar lebendig. Du gehörst mir. Genau zwischen die Augen. Du hast keine Chance gegen mich. So. Gut, erstmal Ruhe. Ja, wie ma gsehn haben, die greifen also nicht nur uns an, sondern auch die Söldner. Gut, ich denk mal, wir müssen jetzt da oben hin. Wir müssen zum Wissenschaftler. Okay. Also die Viecher, die turnen da überall umeinander. Das einzige Gute an denen ist, sie schießen nicht. Aber sie sind furchtbar schnell. Und da röchelt schon irgendwas. Halt, wie gehen wir da auf? Doyle, es wird langsam Zeit, dass Sie mit der Wahrheit rausrücken. Was zur Hölle geht hier vor? Das ist alles Teil von Kriegers Plan, Jack. Er hat ein Serum zusammengebraut, das jedes Organ und jeden einzelnen Muskel stärkt. Bis jetzt hat er es, soviel ich weiß, nur an Primaten getestet. Sie machen Witze. Achtung! Alle Mitarbeiter haben Vorkehrungen für die Durchführung des Befriedungsprogramms. Wir durchsuchen das Areal. Alle Trigene sind ab jetzt unsere Primärziele. Feuer frei! Was ist denn jetzt los? Treffen Sie Vorkehrungen für das Befriedungsprogramm. Extra für dich. Friss Blei. Also, Nimm dies. jetzt haben wir. Ich nehme dich auseinander. Sie ballern. Auf was ballern sie denn? Aber nicht nur auf mich. Stirb! Stirb! Ich mache dich ein. Du bist so gut Aua. wie erledigt. Da steckst du also. Hast du ein Problem, Mann? Hier, ja. Dich erledige ich. Können wir denn das kaputt machen? Ganz gut. So, wir gehen lieber in Deckung. So, also Chaos ist ausgebrochen. Für dich hat der Spaß jetzt ein Ende. Was ist denn hier los? Oh, oh. Ja, die stecken da ordentlich ein, also so ist ja nicht. Gut, der hat's hinter sich. Okay, erstmal ein bissel Ruhe. Da müssen wir nämlich höllisch aufpassen. Denn im Nahkampf sind die natürlich extrem stark. So, wir kannten uns da obi lossen. Aber wollen wir überhaupt da obi? Wir kennen aber aa da vorn obi. Und wo müssen wir denn eigentlich hie? Karten haben wir ja net. Wenn wir da obi gehen, heißt es, wir sind mitten im Dschungel. Und kennen von allen Seiten angegriffen werden. Hä? Ich hab schon gehört. Ich weiß ja net, ob das die beste Idee is.